22. April 1945. Eine geheime Anlage der Deutschen in Nordsieck ist zu einem Prioritätsziel des NKWD geworden. Diese angeblich rein zivile Einrichtung wird unseren Informationen zufolge dazu benutzt, aus Norwegen importiertes Schwerwasser zu lagern und an mehrere geheime Forschungslabors zu verteilen. Es ist bekannt, dass Dr. Max Lohmann, ein wichtiger Atomforscher, dort arbeitet. Wir müssen daher die Informationen über die Weiterverteilung unbeschädigt in die Hände bekommen, den Russen den Zugang zu einer potenziellen Schwerwasserbezugsquelle verwehren und Dr. Lohmann lebendig gefangen nehmen. Angesichts dessen, was auf dem Spiel steht, dürfen wir nur dann einen schweren Angriff riskieren, wenn du vorher in die Anlage eindringen und die Lage unter Kontrolle bekommen kannst. Leider liegt Nordsieck so weit hinter den deutschen Linien, dass du die Anlage nur ungefährdet erreichen kannst, indem du an der Station Möckernbrücke in das U-Bahn-Netz eindringst und zu Fuß durch die Tunnel vordringst. Bedeutet, wir marschieren fröhlich durch die Tunnel. Selbstverständlich. Die Box meige. Kugel hab ich genua. Passt. Und wer ist das da? Lanzer Maximilianus. Die Möckernbrücke. Ja, das ist ja alles voller Marmor. Ja, Kumpel, was soll der Geiz? Mach noch kalt, die dumme Sau. Hey, Cowboy, wo liegt der Doc? Hilfe! Oder so Hilfe! Meistens gibt die bittere Pille. Keinen Schritt weiter! Kein Schritt weiter, wer sagt das? Pass auf, wo bin ich denn? Rechts unten, oder? Komm hierher, zurück! Bleib, wo du bist! Und? Wer bleibt da? Ja. Rambo Joe. Hat es hinter sich. Sanitäter! Sanitäter. Leichensack braucht er. Sanitäter! Bei der acht Kugeln. Aber nicht viel. Da kruschen einmal. Der hat bestimmt noch was. Zwei Granaten? Ja gut, immerhin. Was hast denn du? Du bist. Gibt er Tickets? Aber wieso, wir sollten uns lieber schleichen. Bevor er lästig wird. Ja, der hat zwei Granaten. Der Grundgütiger. Oh Baby, des wore die Granaten. Hot er des gsehnn? Awwer des is praktisch, weil ich hab noch nie nix bei gehabt. Do weiter vorn. War en Frontlappen. Der is flöten gange. Zum Piraten befördert. Hey, ich sag dir eins, mir machen die Biege. Schau, die grad hinter mir. Komm hierher, zurück! Aus dem Weg! Und da flog das Nazi-Hirn. Durch die Möckernbrücke. Oh, Scheiße. Du wirst nicht weit kommen. Ich glaub, ja. So, das Gute is, ich hab natürlich keine MG, gell? Der fickt der Hund. Komm hierher zurück! Also, wie klappt das? Den hab ich die letzte weggeschossen. Ja, du Heilige, wie schaut du aus? Ramm mich ab, du. Alles, was er wollte, waren Kugeln. Hey, die Busfahrer werd sich freuen, so wie's do ausschaut. Wobei, die spawnen weggert. Ja, der Bahnhof. Ein heißes Pflaster. Und wir müssen in die Richtung, gell? Net da hinten also rein. Oh, Scheiße. Drunten am Gleis oder was? Du, sag einmal. Kommt der Zug daher? Zurück! Zurück, warum? Ich möcht viere statt zurück. Zurück! Und wer bläht da rum? Er plärrt nicht mehr. Balla, was kummt dann do? Do steht der Zug. Aha, eher der Viehtreiber. Genickschuss, tät ich sagen. Bevor er nochfragt. Kuckuck, seid nicht schüchtern. Vertraut dem Papi. Brennen tut nix. Bleiben die unten? Dann gibt's nei zur Verdauung. Hilft da. Net, der Willi hilft. Oh Scheiße, auch Kugeln. Ja, guter Plan gewesen. Und Mann, war's das? Da war noch einer. Jawohl. Hätt er mich hinfallen. Alter, was ist das für ein Bumskammerl? Okay, gemütlich. Alter, wir haben die Omi Saums Schaufel lassen, gell? Zwei Patronen? Wie gütig. MG 42. Hast du mehr? Deutlich mehr. Er wollt den Held markieren. Leider nach hinten losgegangen. Ja, so, Muschi. Die Bettfee blieht. Wie schaut's aus, hat er noch was? Wenn du Kraft hast, haust du damit. Vier Granaten. Ja, so, her. Überall links umeinander. Also, die Hälfte hab ich, gell? Hab ich gespeichert gehabt? Ich mein, wenn ich mal dran denk, muss ich das machen. Un was bringt dann? Ja, das ist ein Bahnhof. Der Bahnhof bei Nordsiek. Was hast denn du? Nur besteigen. Ich glaub, da gibt's nichts zu besteigen. Und Kameraden und Kameradinnen? Wie schaut du aus? Aha. Grad die Frage, wie du daafikimmst. Weil klettern kann mein Sniper nit. Überfordert en. Mann am Boden! Bei der dummen Schießstand. Die Herrschaften, oh Gott. Festhalten! Festhalten. Durch Licher durchsucht. Ja, Hammi. Hat ein Pflaster, Niki? Bei der, du bissel Munni. Die braucht ei. Und ja, der Busch hier oder noch was? Und der da hinten hat er schlecht genug erwischt. Ja, also mir, du, wa? Der wird der Haxen. Erlösen konnt nit. So gnädig werd ich gewinnen. Zurück! Zurück, warte mal. Ja, also ruhig, der Worten. Er bettelt um die Kugel. Die war die Ehrenkugel. Oh, Scheiße. Wieder so ein großer Bahnhof. Wo sie sich überall tummeln. Aber jetzt geh ich erstmal aufs Klo. Wenn ich schun mal een sieh. Aber selbstverständlich benutzt Damenklo. Wo treibt denn ihr? Kotzt du schun? Oder bist du schun hie? Wie schaut's aus do am Damenklo? Oha. Heiße Damen. Oh Gott, schun wie des ausschaut. Der brunzt unter Schüssen. Wie schaut's denn aus? Wer war denn des mit de Granaten? Ich mag behaupten, des war er. Dieser Rabauke. Ich hab ihn ruiniert. Und die tägliche Nachrichte. Des heißt, es gibt grad eine. Eine Nachrichte. Pass auf, wir müssen raus. Hey, do, er zuckt noch. Hat er was? Nein. Moment. Schun spät. Du wirst nicht bei uns hierher zurück! Du wirst dich wundern, du Lump. Bleib, wo du bist! Wo ich bin, bin ich. Weil er mich sonst kalt macht. Pass auf, do noch andenken. Bräucht dringend e Medikit. Ja, Mann, uns hätt ich noch. Ja gut, ich sag dir eins, wir rennen im Kreis. Denn der Plan is dort nuffi. Über die Treppe. Ja Mann, jetzt bin ich blank. Jetzt, Mann, derft mir koi Granat mehr am Fuß fallen. Nordsig, ich komme.